Ja, wir machen das jetzt so. Die Gästekinder, wenn sie anreisen, wissen sie ja vorher schon, dass sie ein Pflegetier zugeteilt bekommen. Ich nehme jetzt Kind dann persönlich, gehe mit ihr durch den Stall, zeige ihnen die Tiere und frage dann, was für ein Pflegetier das sie haben wollen. Und wenn sie sich dann entschieden haben, dann erkläre ich dem Kind genau, was zum tun ist. Ja, also bei uns war's so, dass wir gesagt haben, wir möchten eben gern Urlaub am Bauernhof machen und haben dann ein bissel geschaut. Und das erste Jahr hat das eigentlich mein Bruder ausgesucht, mit dem kommen wir immer gemeinsam her, der hat schon ältere Kinder, weil die Sonja war damals noch ganz klein, die war 1 Jahr. Und ja, es hat ihr voll gefallen. Da war eben noch der alte Hof mit die Hasen und mit die Katzerl und genau. Und dann haben wir gesagt, ja passt, es war so schön, da waren wir nur 3 Tage da, war fast ein bissel zu kurz. Und ja, wir möchten gern wieder herkommen. Und so hat sich das eigentlich Jahr zu Jahr entwickelt, dass wir gesagt haben, nein, wir brauchen uns nichts anderes suchen, sie sind da so zufrieden. Wir können auch Urlaub machen, weil die Kinder eben da, sie können nicht aus, es ist die Straße nicht da, es ist der Stall so gut abgesichert, dass man's alleine reinlassen kann. Und ja, für Eltern gibt's, glaub ich, nichts Schöneres, wenn's glückliche Kinder haben und selber auch ein bissel Erholung kriegen können. Genau, und drum sind wir jetzt wirklich schon das 9. Mal da und immer zufrieden. Und sobald wir sagen, fahren wir woanders hin, sagen die Kinder sofort: „Nein, warum? Wir wollen wieder zum Toni.“ Und somit ist die Entscheidung gefallen. Ist sehr wohl wahr, ja. Wir haben ganz viele Stammgäste, die jedes Jahr wieder zurückkommen. Das macht uns natürlich sehr viel Freude. Das sind ja alles Freunde und ja, ist wirklich schön, wenn die Gäste am Hof kommen und du weißt schon, wie die Gäste beim Namen zu nennen sind, wie sie heißen, ja, wo sie herkommen. Das ist wirklich sehr schön für uns auch. Ja. Es macht Freude, den Hof zu betreiben, wenn wir anderen Menschen eine Freude machen können, wenn sie das Bauernhoferlebnis erleben dürfen, sozusagen. Wir wohnen ja in so einer schönen Gegend und viele Leute haben das nicht, die kommen aus der Stadt oder haben halt nicht so eine schöne Umgebung und die dürfen ihre schönste Zeit im Jahr bei uns da verbringen auf unserem schönen Hof. Das macht uns natürlich auch Freude, wenn wir andere Menschen eine Freude machen